Hast du dich verlaufen? Bist du allein oder mit deinen Eltern hier? Ich bin allein. Aha. Ach, ihr kennt euch schon. Bist du eine echte Freundin? Nein, trotzdem okay. Du siehst toll aus. Hattest du schon mal eine Freundin? Na ja. Und, war die so wie du? Akademikerin? Erst macht sie ihn heiß und dann serviert sie ihn ab. Welche halbwegs vernünftige Frau würde sich je für einen Typen wie Daniel interessieren? Angel, dein Sohn ist kein Dummkopf. We live in love, until we dance. Warum ich? Du weißt gar nichts über mich. Bei dir fühl ich mich so normal. Und warum willst du normal sein? Ich will einen Menschen an meiner Seite haben. Ich will Liebe spüren. Ich will überhaupt etwas spüren. Du weißt gar nicht. Du weißt gar nicht. Du weißt gar nicht. Du weißt gar nicht. Moment mal. Hey, Mann. Lass dich mal. Du bist mein Prinz. Ich bin kein Kind mehr. Ich bin ein Mann. Ein Mann. Mein Gefühl sagt mir, sie hat dir dein Herz gebrochen. Wofür das alles, wenn ich am Ende doch nicht glücklich bin?